Es war schon ein paar Tage klar gewesen, dass es am Lino im Stubenhaus nicht gut geht. Er hat nicht mehr viel gegessen und er hat vor allem auch Probleme mit seiner Verdauung gehabt. Ich habe aber ehrlich gesagt gedacht, dass es eh wieder gut kommt und dass es jetzt einfach gerade eine Phase ist. Es ist aber leider immer schlimmer geworden und gerade während ich im Tessin am Italienisch lernen war, habe ich eine Sprachmemo von meiner Mama bekommen, dass sich sein Zustand noch mehr verschlimmert hat und ich so schnell wie möglich heimkommen sollte. Es war der 16. Mai, wo wir uns vom Lino haben müssen verabschieden. Ich habe echt schon so lange nicht mehr so einen Schmerz gespürt. Es war eine Mischung aus Trauer, Wut, aber auch Schuldgefühl gewesen. Wäre ich doch nicht ausgezogen, dann hätte ich wenigstens noch ein bisschen mehr Zeit mit dir verbringen können. In diesen ganzen Emotionen bin ich aber immer noch mitten in meinem Selbstexperiment gewesen, wo ich einen Kopf fürs Italienisch lernen hätte haben. Nichtsdestotrotz hat das Video einen Tag später, nachdem wir ihn einschläfern lassen, abgegeben. Ich habe meine letzten Kräfte zusammengenommen und durch die ganze Nacht irgendwie das Video zusammengeschnitten. Ich sage ehrlich, ich bin schon lange nicht mehr so an meine Grenzen gekommen, aber ich habe es irgendwie geschafft. Gerade kurz darauf war mein Geburtstag und ich war alles andere als in Feierlaune. Ich hätte mich am liebsten für die nächsten 2 Wochen in meine Bettdecke verkriechen und den ganzen Schmerz, den ich in dem Moment in mir drin hatte, einfach rauslassen. Und ich hatte auch gar keine Kraft gehabt, um irgendetwas zu planen oder mir jetzt überlegen, wer ich einladen sollte. Wirklich so herzig. Der Can hat mir dann geholfen, eine kleine Party mit meinen Engsten zu planen, und ich sage auch ehrlich, das ist, glaube ich, mit Abstand der schönste Geburtstag, den ich jemals hatte. Es hat so gut getan, all die Menschen, die ich am meisten gerne habe, noch einmal Abend um mich herum zu haben und für einen Moment alles vergessen. Ich bin echt richtig, richtig happy an diesem Abend.